Martin und herzlich willkommen zurück zum Mario Maker Mittwoch mit mir und Martin. Jetzt erst mal singen, du Bastard! Was willst du, eine Pisser, von mir? Schau dir mal die scheiß 100 Mario Herausforderung an, Dude. Es geht leicht, normal, schwierig und sehr schwierig. Und genau das Scheiß tun wir uns heute an. Es ist ja nicht so, als hätte ich mich schwierig schon komplett völlig wahnsinnig gemacht. Aber ich meine, da sind es nur 6 Levels für 100 Leben. Vielleicht ist es dann einfacher? Wenigstens habe ich heute alles da, wo mir irgendwie Glück bringt. Ich meine, der Klaus ist am Start. Super Andrea ist auch wieder dabei, weil die unterstützt mich immer so gut. Oh ja, Martin, du bist einfach der beste Gamer, der je gelebt hat. Merci, Andrea! Dann habe ich meine Lieblingstasse von Nintendo. Zieh dir mal das Shit rein, da sind alle drauf. Und dann habe ich hier noch so eine random Glückszitrone. Ich weiß doch auch nicht, warum. Fängt ja schon mal richtig geil an, ich weiß doch auch nicht. Ich sehe schon, wahrscheinlich brauchst du einen riesen fucking Skill. Komm, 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 komm! Kann nicht alles haben. Fuck. Ja, super. Ich hätte müssen warten. Wieso bin ich ungeduldig geworden? Wieso bin ich ungeduldig geworden? Die ersten 10 Leben sind natürlich schon mal weg, aber wenigstens ist das Level nicht scheiße designt, sondern es ist einfach hure fucking schwer. Nein, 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 nein. Fuck you! Also ich muss das einfach besser timen. Wenn ich jetzt springe, dann sollte es ja klappen. Komm! Fuck you, du scheiß hure PS-Switch! Da das Level Crazy Mario 3 heisst, gehe ich davon aus, dass es schon zwei andere Teile davon gegeben hat. Was mache ich jetzt? Verdammte Scheiße, Alter! Was soll die Scheisse? Ah, oh, fuck, das muss ich noch timen. Nope. Nein, das schaffe ich nie im Leben! Jetzt muss ich einfach genau hören. Oh, ich habe es tatsächlich geschafft! Ich meine, so weit bin ich bis jetzt noch nicht gekommen. Aber was muss ich jetzt machen? Ja, so lässig. Sicher nicht das! Fuck, fuck. Und jetzt komm, spring einfach so weit, wie du kannst. Spring! Und jetzt muss ich einfach auf das Dings drauf. Alter, ich treffe nicht, ich treffe nicht, ich treffe den blöden scheiß Huren-Tintenfisch einfach nicht. Ich glaube, 30 Leben sind genug an diesem Level. Wir überspringen jetzt mal und hoffen, dass etwas kommt, das nicht so abartig schwer ist. Vielleicht haben wir ja Glück. Also bis jetzt sieht das Level einigermaßen anständig aus. Sorry, das Level ist ja bis jetzt eher nur sehr einfach und so, gell? Oh, da wird's schon mal schwer. Schau mal! Ah! Komm bitte. Yes, Checkpoint! Das ist schon mal hure fucking wichtig. Das ist sicher nicht einfach. Oh, fuck nein. Ah! Du, jetzt habt ihr gesehen, wie schnell jetzt hier die verdammte Schwierigkeit aufgegangen ist. Zuerst war es so, ja, voll chillig, komm, du schaffst es schon, Martin. Das ist nicht so schwer. Und jetzt plötzlich ist bam, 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 fick dich doch, du blödes Zeich. Also da muss ich einfach aufpassen, dass ich nicht an die hure scheiß fucking Sägeblätter ankomme. Komm jetzt, Martin, glaub an dich, dann kommt das schon gut. Ja, ich weiß, Andrea, aber es ist verdammt nochmal schwer, es ist nicht einfach. Hüpf, Martin, bitte versau's nicht. Ich darf es einfach nicht versauen. Komm jetzt, Martin, diesmal schaffst du es. Diesmal schaffst du es. Yes, ich hab's geschafft! Und jetzt geht's weiter. Hoffentlich bitte gleich ein Checkpoint. Ach du Scheiße. Wieso? Ja, logisch, dann schaffst du auch ein schweres Sageblattteil zum ersten Mal. Und was kommt? Verfickte Kettenhunde auf Schienen, die nichts Besseres zu tun haben, wie der verdammt nochmal in den Arsch zu bissen. Es gibt keinen Mensch auf diesem Planet, den ich mehr hasse im Moment wie der Caleb. Ich hab keinen Bock mehr. Next! 50 Leben verloren und immer noch kein Level geschafft. Nicht mal meine scheiß Glückszitrone hilft mir weiter. Zitrone, was ist mit dir los? Es hat einfach nur überall von diesen roten Huren scheiß Ficker. Wenigstens haben wir einmal einen verdammten Checkpoint erreicht. Wie komme ich da durch? Da komme ich gar nicht durch, oder? Oh, das ist knapp gewesen. Und was muss ich jetzt da machen? Dann hat's noch einen verfickten scheiß Kaiserblock. 60 Leben verloren, immer noch kein Level geschafft. Wegen genau so Scheiß! Komme ich da unten irgendwie durch? Oder was kann ich da machen? Da hat jetzt ein fucking Stern. Ich würde so gerne den Stern haben. Aber wie komme ich an den Stern an? Das schaffe ich eh nie. Das ist das Ziel, das ist das Ziel, das ist das Ziel! Oh mein Gott, ich habe ein Level geschafft! Ich hätte nicht gedacht, dass da irgendwo das Ziel kommt. Wir haben ein Level geschafft auf sehr schwierig. Yes! Spike Elevator! Man kommt auf so eine scheiß Idee. Schau mal, schau mal. Fuck, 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 fuck. Wahrscheinlich darf ich einfach nicht so weit nach rechts rennen. Und dann gang ich in die höhere scheiß Stacheln, die links scheinen. Komm jetzt, Glückszitrone! Dann musst du übergumpen. Hast du das gesehen? Du musst dann übergumpen. Das ist verdammt nochmal kein Level, das ist eine hure scheiß Folterkammer. Das hat verdammt nochmal keinen Sinn. Ich schaff's nicht einmal über die erste Fickerei da raus. 81 Leben versaut. Und wir haben nur ein scheiß Level geschafft. Und jedes Fuck-Level hat so hure Blöcke. Weißt du, was ich mir wünsche, Andrea? Nein, was wünschst du dir, Martin? Ich wünsche mir so fest, dass es im Super Mario Maker möglich wird, gewissen Level Creators einfach irgendwie so einen virtuellen Fußschlag ins Face hinein zu verpassen. Das muss doch möglich sein, um sowas zu erfinden. Was muss ich da machen? Jo, lach du nur. Was muss ich denn da machen? Ich komme jetzt einfach mal in die Richtung. Und das ist natürlich nicht. Nope. Ich weiss nicht, wie man da drüber kommt. Es hat nichts in diesem Level, wo du weißt, wo du durch musst. Man kommt nicht rüber. Ich weiss nicht, wo ich durch muss. Nein! Wenigstens kommen dort, wo ich stand, keine huren Bullet Bills raus. Das ist schon mal ein gutes Zeichen. Wo geht's echt da an? Wo geht's echt da an? Wenigstens braucht das nur Skill und nicht sonst irgendwelche weise Voraussicht. Schaffe ich den Sprung? Schaffe ich den Sprung? Woo! So, komm jetzt mit dem letzten Leben schaffe ich jetzt noch alle Levels. Vielleicht schaffe ich ja wenigstens das Level und bekomme dann 3 Leben zurück oder so. Man weiß ja nie. Genau, Martin! Nein. Ach komm jetzt, Martin, nicht aufgeben. Nächstes Mal schaffst du das. Ich will da nicht aufgeben, weil ich will das schaffen. Verdammte Scheiße. Ich muss es einfach schaffen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Der Goalie ist fucking nochmal genau dort! Wie willst du so irgend so eine hure fucking Scheiße eigentlich gewinnen, Mann? Und jetzt? Alter, macht doch einfach einmal ein Goal. Ich muss das verdammt nochmal ausgleichen, sonst ist die ganze scheiß Saison für den Arsch. Oh, jetzt haben wir Freiraum, jetzt haben wir Freiraum. Ja, aber der ist etwa dreimal so schnell wie ich. Versau's nicht, Martin! Komm jetzt. Yes! 3:4!